Ich glaube, er ist wach. Geh auf Nummer sicher. Mist! Ich bin wach. Du hättest mir fast mein Handgelenk gebrochen. Milo hat uns doch vor dem Kerl gewarnt. Ach, leck mich doch okay. Verflucht, was soll's. Sieh dir doch den Typ an. Nur ein großer Bergscheiße. Hast du eine Zigarette? Zigarette? Ja, sicher. Ich hab ne Zigarette. Ist da Feuer? Ja, ich hab Feuer. Hey, Baby. Ich dachte, du hast was drauf. Siehst du, Pablo, so schlimm ist er nicht. Ich hab mal ne Zigarette fallen lassen. Gibst du mir vielleicht noch einen? Sicher. Sicher, Kumpel? Ich brauche Feuer. Mach's nochmal und ich schlag dich tot. Aber sicher, natürlich. Bamba, Baby. Oh, Baby. Zwei Schuss, zwei Treffer. Ich hab's dir gesagt. Das gibt's doch gar nicht. Du hast ihn getötet. Du scheißgal hast ihn erschlagen. Er ist tot. Gibt's ein Problem? Er hat Schett getötet, Milo. Er hat ihn getötet. Er hat ihm die Nase ins Gehirn gepustet. Ich würde Feuer. Du enttäuschst mich nicht, Joseph.